Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM21. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Heute beschäftigen wir uns mit einem häufigen Problem, das viele Thermomix-Besitzer erleben. Wenn die Messer deiner TM21 ein furchtbares Schleifgeräusch machen, kann das verschiedene Ursachen haben. Oft liegt es daran, dass die Klingen nicht mehr richtig funktionieren oder abgenutzt sind. Wenn du das Geräusch ignorierst, riskierst du, dass dein Gerät schwerwiegende Schäden erleidet. Deshalb ist es wichtig, das Problem schnell zu beheben. Für diese Reparatur benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Zange, einen neuen Satz Messer und eventuell etwas Schmiermittel für die beweglichen Teile. Lass uns nun mit der Schritt-für-Schritt-Reparatur beginnen. Zuerst musst du deinen Thermomix sicher öffnen. Stelle sicher, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Entferne die Schrauben auf der Unterseite des Geräts mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Sei vorsichtig, dass du die Schrauben nicht verlierst. Sobald die Schrauben entfernt sind, kannst du das Gehäuse vorsichtig abnehmen. Achte darauf, dass du keine Kabel beschädigst. Wenn du das Gehäuse abgenommen hast, kannst du die Messer sehen. In den meisten Fällen ist es das Lager oder die Klingen selbst, die das Geräusch verursachen. Überprüfe die Messer auf Beschädigungen oder Abnutzung. Um die Messer zu entfernen, musst du die Schraube in der Mitte lösen. Achte darauf, dass du dabei nicht zu viel Kraft aufwendest, um das Gewinde nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du die Schraube gelöst hast, kannst du die alten Messer vorsichtig herausziehen und die neuen einsetzen. Achte darauf, dass sie richtig sitzen, bevor du die Schraube wieder festziehst. Nun ist es an der Zeit, das Gehäuse wieder zu schließen. Setze es vorsichtig auf und befestige die Schrauben wieder. Überprüfe dabei, ob alle Kabel an ihrem Platz sind und nichts eingeklemmt wird. Wenn du alles wieder zusammengebaut hast, schließe deinen Thermomix wieder an und teste, ob die Messer jetzt richtig funktionieren. Wenn du alles richtig gemacht hast, sollten die Geräusche verschwunden sein und dein Thermomix läuft wieder wie gewohnt. Um in Zukunft Probleme mit den Messern zu vermeiden, achte darauf, die Klingen regelmäßig zu reinigen und sie nicht mit harten Materialien zu belasten. Lagere deinen Thermomix an einem trockenen Ort und benutze ihn wie vorgesehen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.